Das Orakel. Sie spricht durch Pocopoc? Schlummernd. Sucht eine Stimme. Aufstieg. Los, Schlundgänger. Ich bleibe bei Firim, während er sich von der Vision erholt. Die Stimme ist gut. Die Stimme ist schlauig. Zerstörung, Entweihung, das Muster in Fraktalen. Sie verschwingen Macht, aber verstehen nicht. Zerstörung, Entweihung, Entweihung, Entweihung. Auf den Spitzen wartet das Gefäß. Ein spürbares Fehl, ein Vakuum, das zum Kollaps führt. Ein spürbares Fehl, ein Spürbares Fehl, ein Spürbares Fehl, ein Spürbares Fehl. Ein spürbares Fehl, ein Spürbares Fehl, ein Spürbares Fehl. Ein spürbares Fehl, ein Spürbares Fehl.